Henning Sound Altbau BR50 V5. Die zwei Original-Lautsprecher wurden mit großer Schallkapsel versehen. Leerlaufbetrieb. BR50 Reco mit Original-Lautsprechern und Henning Sound V5. BR50 Reco mit Originallautsprechern und Henning Sound BR52 Reco wie in Gützold. Mit eingebauter Bremstaste. Leerlaufbetrieb. BR50 Reco mit großen Lautsprechern und ESU V5 LeoSound. Auch hier habe ich mittels Bremsfunktion eine Bremstaste simuliert.
Es folgt Simulation Lastbetrieb.